Entdecke in diesem Video, warum Job Rotation eine der effektivsten Methoden zur Unternehmensentwicklung und Fachkräftesicherung ist. Und ich zeige dir, wie du durch Job Rotation die Talente deiner Mitarbeiter fördern, Prozesse effizienter gestalten und das Wissen in deinem Unternehmen breiter aufstellen kannst. Bleib dran. Ich bin ein großer Fan der Job Rotation und erfolgreiche Konzerne machen das nicht ohne Absicht. Denn wenn dein Unternehmen groß genug ist und du so mehr als 15, 20 Mitarbeiter hast, dann solltest du über Job Rotation nachdenken. Warum? Weil deine Mitarbeiter in deinem Unternehmen eine Art Training on the Job durchlaufen lässt und sie alle 1 bis 2 Jahre eine neue Aufgabe im Unternehmen bekommen. Und das kannst du ewig machen oder so lange, bis der Mitarbeiter die richtige Aufgabe im Unternehmen gefunden hat oder eben seine Talente gewinnbringend an der richtigen Stelle einsetzen kann. Konzerne nutzen Job Rotation oder Training on the Job hauptsächlich, um angehenden Führungskräften einen möglichst breiten Blick ins Unternehmen zu ermöglichen, bevor sie Verantwortung übernehmen. Dieses Prinzip sollte der Mittelstand auch übernehmen und anpassen. Wenn du dazu mehr wissen willst, dann abonniere einfach meine Unternehmerinfos. Den Link dazu findest du im Kommentar. Aber zurück, Job Rotation hat übrigens viel mehr Vorteile als Nachteile für dich als Unternehmer und für den Mitarbeiter. Also lass uns mal die Arbeitgebervorteile betrachten. Die Mitarbeiter arbeiten in verschiedenen Abteilungen und lernen die Abläufe kennen. Sie können das Wissen aus der einen Abteilung auf die nächste übertragen und somit Prozesse effizienter machen. Es schleicht sich keine Routine in den Abteilungen ein und wenn Mitarbeiter innerhalb der Firma wechseln. Es gibt weniger Seilschaften, es gibt weniger, haben wir schon immer so gemacht, und du erneuerst das Wissen in den Abteilungen mit jedem Wechsel. Und drittens, du sorgst dafür, dass es kein Herrschaftswissen einzelner Mitarbeiter gibt. Denn fast jeder hat mal in jeder Abteilung gearbeitet und ganz nebenbei sorgst du auch dafür, dass keine Seilschaften entstehen, die irgendwann mal auf dumme Gedanken kommen könnten. Und viertens, durch Job Rotation kannst du leichter Krankheitsvertretungen oder Vakanzen überbrücken, weil sich mehrere Mitarbeiter in unterschiedlichen Abteilungen auskennen. Du bist außerdem gezwungen, Systeme einzuführen, damit sich die Mitarbeiter bei der Job Rotation schneller einarbeiten. Und du weißt ja, Systeme machen dich als Arbeitgeber weniger erpressbar. Und es fällt ganz schnell auf, welcher Mitarbeiter in welcher Abteilung am besten aufgehoben ist oder zu den Anforderungen am besten passt. Du hast mit Job Rotation ein System zur innerbetrieblichen Wissenstransfer geschaffen und ja, je älter ein Mitarbeiter ist und je körperlich anstrengender eine Arbeit ist, desto mehr macht Job Rotation auch Sinn, denn das Wissen bleibt im Unternehmen. Und auch für den Mitarbeiter hat das große Vorteile. Er kann sich in den verschiedenen Abteilungen bewegen und seine echten Talente entdecken. Und es wird ihm auch nicht langweilig, denn durch den Wechsel innerhalb der Firma lernt er stetig dazu und bekommt einen Überblick über die Abläufe in der Firma. Er lernt alle Kollegen kennen und der soziale Zusammenhalt steigt. Er lernt immer wieder von alten Kollegen und erweitert sein Wissen ganz natürlich. Und dadurch wird natürlich der Mitarbeiter produktiver für dich und erfolgreicher. Und er hat vor allen Dingen mehr Spaß an seiner Arbeit. Und übrigens, Projektarbeit ist auch so eine Art Job Rotation. Wenn du für bestimmte Projekte ein zeitlich befristetes Team bildest und diese Kollegen dann für Monate zusammenarbeiten, dann erzielst du ähnliche Effekte. Die lernen voneinander und miteinander. Beispiel gefällig? Also Job Rotation fängt mit dem Wechsel von Innen- in Außendienst an oder ein Metallarbeiter, der zwischen Produktion, Instandhaltung und Werkzeugbau wechselt. Oder Auszubildende, die ein Projekt realisieren sollen, in dem mehrere Abteilungen involviert sind. Oder der Wechsel von Marketing zu Vertrieb oder von Vertrieb zu Marketing. Findest du diese Ideen gut? Dann denk mal drüber nach, was die Vor- und Nachteile in deinem Unternehmen sein könnten und buch dir eine Stunde Unternehmer-Hotline, dann können wir die Ideen mal besprechen und du kannst eine verifizierte Entscheidung treffen. Den Link zur Unternehmer-Hotline findest du in der Beschreibung zu diesem Video. Und schau dir auch die anderen Business-Tapas-Videos an und abonniere den YouTube-Kanal der Unternehmer-Online-Akademie. Den Link dazu findest du auch unter diesem Video. Oder ruf mich einfach an. Und keine Angst,
von den Business Tapas wird man nicht dick, nur reich. Mach was draus.